Blutschuld Es dreut die Nacht am Lager unserer Küsse, Es flüstert wo, wer nimmt von euch die Schuld? Noch bebend von verruchter Wollus Süße, Wir beten, verzeih uns, Maria, in deiner Huld. Aus Blumenschalen steigen gierige Düfte, Umschmeicheln unsere Stirnen bleich von Schuld, Ermattend unterm Hauch der schwülen Lüfte, Wir träumen, verzeih uns, Maria, in deiner Huld. Doch lauter rauscht der Brunnen der Sirenen, Und dunkler ragt die Sphinx vor unserer Schuld, Dass unsere Herzen sündiger wieder tönen, Wir schluchzen, verzeih uns, Maria, in deiner Huld.